einander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. 7 Minuten nach der Linie, nach der Nachricht auf francebleuelsass.fr oder auch mit ihrer Applikation France Bleu, mit dem Smartphone, mit der Tablet. Überall können wir uns mitnehmen. Und da gehen wir in die Schule. Ja. Oder wir machen eine kleine Sortie mit der Schule, aber alles mit Sicherheit. Und da reden wir davon mit dem Jean-Paul Kremel. Guten Morgen, Jean-Paul. Guten Morgen. Wie geht's euch? Ça va. Seid ihr wieder froh mit dem Schulanfang? Da? Ja, jetzt hast du wieder angefangen, ja, das ist gerannt, ja. Und da werden wir uns sagen, wie wir mit den ganzen Schülern in Sicherheit fortgehen gehen, aber auch in die Schule kann gehen. Mit dem Autobus muss man Achtung geben, gell? Ja, also wir haben ADATEP, Association départementale des transports éducatifs de l'enseignement public, und wir versuchen, als die Jungen alle Kinder in die Schule gehen, in Sicherheit. Voilà. Als nichts passiert, dann sind manchmal ganz... Als kein Accident passieren, ja. Genau. Und da sind wir da für das. Wir werden sehen, was nicht rauskommt, was nach dem momentan morgen. Und ob der Schulanfang gut angefangen hat, das wird er uns verraten. In ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. In einsamen Nächten fühltest du dich allein und von 1000 Lügen musstest du dich befreien. Kannst du mir denn versprechen, dass du mein Herz nie brichst? Denn sie fragte das zweimal, weil es wichtig ist. Ich gebe dir mein Wort darauf, ich bin da, wenn du nachts die Augen schließt. Und wenn du dich in deinen Träumen manchmal einsam fühlst. Und wenn der Tag die Nacht verdrängt und du in meinen Armen liegst und mit leiser Stimme sagst, ich hab dich lieb. Schau mir tief in die Augen und dann wirst du verstehen, dass auf all deine Fragen eine Antwort da steht. Denn auch ich kenn die Nächte, hab doch auch mal verloren. Darum will ich dir zeigen, dass wir zusammen gehören. Ich gebe dir mein Wort darauf, ich bin da, wenn du nachts die Augen schließt. Und wenn du dich in deinen Träumen manchmal einsam fühlst. Und wenn der Tag die Nacht verdrängt und du in meinen Armen liegst und mit leiser Stimme sagst, ich hab dich lieb. Ich gebe dir mein Wort auf France Bleu Elsass mit dem Olaf Henning. Da wir und wir sind 10 noch nie auf France Bleu Elsass. Da reden wir von der Sicherheit für in die Schule gehen oder wenn es eine Sortie morgen mit dem Autobus. Und wir reden davon mit dem Jean-Paul Kremel von der ADATEP, wie mit uns ist. Und Jean-Paul, schon einmal im Jahr 2015, 2016 ist schon einmal besser gegangen. In 2016 bis 2017, wie ist es auch davor? Ja, es ist viel besser als wie vor Jahren. Voilà, dann ich gehe in die Schule und sage, was denn nicht morgen meint, was morgen meint. Wir gehen in die Schule und gehen nicht Konsignen, wie sie respektieren müssen. Und die Jungen als Mädchen, die respektieren jetzt. Und halbzeit letztes Jahr, ich kenne es in der Allee herumfahren lassen. Also, dass du denkst, also nichts kennen, wenn ja der Karre mal anfängt,
Dampfen oder man weiß nicht. Oder wenn sie bremsen müssen und es ist etwas passiert. Oder ein gut Frein brüsk, ja. Also, nicht keine Sorge in der Allee lohnen. Was muss man noch aufpassen? Zentür ansehen? An Zeintur, Zeintur ist obligatorisch jetzt. Also ich denke viel, man muss nicht, man heben sich, da sitzt schon vorne dran, aber nein. Ja, Zeintur ist obligatoire. Was haben sie noch? Und wenn sie nicht gehen, müssen sie immer aufpassen, nie hinter einem Kar durchgehen und nie vor einem Kar. Dann die Jungen sind immer pressiert, sie gehen schnell nüs und dann laufen sie schnell vor dem Kar durch. Und der Chauffeur oder die Konduktrice sieht den Jungen nicht, sie sind kleiner als wir Adult. Dann müssen sie aufpassen, nie hinter einem Kar durchgehen und nie vor einem Kar, warten, als der Kar fort ist. Voilà. Oder gehen nach ganz widerst, wie der Passagier ist, als ich den Bus sieht, aber widerst, gell? Ja. Nicht gerade vorne dran. Nicht neben dem Bus. Nicht springen auch nicht, das ist... Die jungen Männer wissen, und die sagen, sie denken nicht dran, ein Bus hat ein paar Tonnen. Und wenn ein Bus über ein Junger fährt, ist fertig. Ja. Und wie gesagt, sie sollen nicht springen im Bus, gell? Wenn sie rausgehen, es kann noch bei der Steine oder egal. Es ist schon viel passiert. Nicht runterhüpfen, aber eine Stufe um die andere. Ganz langsam, es ist doch besser. Und du machst noch viel Sorgen, zum Beispiel, ich gehe noch in die Schule, was zeigen du, also was sie machen? Nehmen wir einen Autobus mit? Ja, es kommt ein Autobus, ja. Der Autobus ist da und wartet auf sie und man kann zuerst einen Film. Und in dem Film, das heißt Prudent, mais pas par accident, der Film. Und der Film, der zeigt alles auf so 25 Minuten. Alle Konsignen gehen da durch, was sie sollen machen, was sie nicht dürfen machen. Und dann sagt es manchmal einer, wie er macht egal was. Und es ist das nicht machen. Einer, wie mit dem Velo in die Schule fährt und hat die Écouteur auf den Ohren zum Beispiel. Das soll man nicht machen. Dann hört man nicht, was hinterkommt. Donc, in dem Film zeigen wir, was man macht und was man nicht macht. Und das machen wir alles mit. Machen wir das jetzt schon am Anfang? Ja, wir fangen jetzt an, nur am 20. September fangen wir an, ja. Und das ganze Jahr? Das ganze Jahr, bis im Juni. Das letzte Jahr haben wir bis 4000 Junge motiviert über die ADATEP. Und sehen wir, dass es weniger Unfall gibt? Ja, es gibt weniger Unfall, es gibt weniger Accidents. Die Jungen respektieren doch mehr, was man sagt. Sie gehen jetzt in den Bus einer hinter dem anderen und stoßen nicht und rennen den anderen weg oder machen den Sack fällen und so Dings. Dann sie gehen einer hinter dem anderen, sie setzen jetzt in den Bus und machen Zeintur. Und man riecht da weniger, als die Jungen vergessen wären im Bus, denn das ist auch schon passiert, ja, gell? In der Maternelle, wir haben die Accompagnatrice oder die Accompagnateur mit den Jungen zählen. Man sie nicht gehen, ob sie alle haben. Und dann, wenn er ganz im Bus eng geschlafen ist oder vergessen ist worden, das ist schon 3 Jahre, was nicht passiert. Und ihr habt von einem Wort geredet, das ist Respekt. Ihr habt dieses Jahr eine neue Kampagne gemacht, da ist hier le Respect. Aber man wird davon reden, auf France Bleu Elsass. Was da drauf ist, das werden wir uns erzählen in ein paar Minuten. Wenn ihr eine Freude habt, 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Seconds from my heart, a bullet from the door. Helpless I surrender, shackled by your love. Holding me like this, poison on your lips. Only when it's over, the silence hits so hard. 'Cause it was almost love, it was almost love. It was almost love, it was almost love. When I heard that sound and the walls came down, I was thinking about you, When my skin grows old, when my breath runs cold, I'll be thinking about you, When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about
ourselves in vain. How tragic is this game? Turn around, I'm holding on to someone, but the love's gone. Carrying the load with wings that feel like stone. Knowing that we nearly fell so far, now it's hard to tell. Yeah, we came so close, it was almost love. When I heard that sound and the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you, about you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about you. I reached out for your hand when the walls were caving in, but I see you on the other side. We can try all over again. When I heard that sound and the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you, about you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about you, about you. 'Cause it was almost love, it was almost love. It was almost love, it was almost love. Skin mit dem Rag & Bone Man auf France Bleu Elsass 20 noch nie. Da sind wir miteinander mit dem Jean-Paul Kremel und wir reden vom Transport von den Schülern, gell, mit dem Autocar, was man muss machen, voraus man hingeht, wenn man hingeht, wenn wir drinnen sind, sitzen bleiben, nicht springen, die Schule nicht, die Schüler sagt nicht in der Allelun. Voilà, so viel Sorgen, wie sie ich zeige, also mit der Adateps, ihr geht in die Schule, ihr habt gesagt, ich glaube momentan sind wir bei Havenau, aber nicht in einer Maternelle, in einer anderen Schule. Ja, momentan man macht College, halbzeitig. Und man ist mal École élémentaire in Hainai. Ja. Und auch Lycée dabei? Lycée, die zwei Lycéen, alles am Ausgang von Hainai, ja. Zum Beispiel, dann sind auch große Kinder. Ist sehr gefährlich dort. Ja. Die Auto wie durchfahren und die Karre, wie sie warten auf, so halbzeitig am Mittwoch, zwischen halb Mittag und Mittag, wenn die Karre alle kommen. Eben 20 Karre, einer hinter dem anderen halt. Und die Jungen gehen eng und manche Jungen gehen ins Auto von den Eltern auf der anderen Seite von der Straße. Und springen durch, oder? Und das ist die Gefahr, wie wir haben. Dann man kann nicht gut durchgehen, das ist kein großes Passagier, nur einer, gell? Aber wenn es 20 Bus halten, will es halt nicht alle 20 Bus. Es sind zwei Passagiere, ja. Und da muss man also aufpassen, für das sind wir da. Und da hat dieses Jahr eine Kampagne, das heißt, da essayer le respect. Was will er da zeigen durchstimmen? Da essayer le respect, justement, dass die Jungen nicht fragen sind, gegen den Kondukteur oder gegen die Konduktrice. Manche Jungen geben gar Antworten den Kondukteur und den Chauffeur und sagen, die hast mal nichts zu sagen. Auch der Kondukteur fährt sie durch und es ist für sie, also in Sicherheit sind. Und er macht seine Arbeit in der Ordnung. Warum hat noch viele so Kondukteure wie EBSA, als noch das Jahr diskutiert haben? Wir haben alle kaputt, ja, Kondukteur, ja. Wir reklamieren, als die Jungen so frech sind, ja, geil. Und dürfen sie nicht drüsen lassen? Ja, bist nicht pro. Und ja, normalerweise, das wollen wir einfach hier, als so wenig wie möglich exklusiv. Das ist, sie können machen, als sie drüsen lassen. Ja, es ist letztes Jahr passiert in Oberhüsbarien, wenn sie die Zeitung gelesen haben, wie ein Kondukteur, ein Junge, ist drüsen hat, auf dem Trottoir stehen. Die Eltern haben noch reklamiert, dass die Jungen nicht in die Schule gehen. Aber bon, ist, wenn er nicht durch ist, es ist für seine Sicherheit und es ist von der anderen, gell? Und die Schule ist obligatoire, gratuit und laïque. Il faut le respecter quand même vis-à-vis von der Schülerei. Genau. Und du hast noch mal etwas kennt. Du hast Origin gemacht, eine kleine Reglette. Was ist denn das? Ja, die Reglette, mit dem können Sie zuerst einmal
Masse in der Schule, wenn sie die Regeln vergessen haben. Ich bin Prof der Mathe gewesen, bei 40 Jahren. Donc habe ich das drauf gemacht. Und dann sind es 7 Consignen, die wichtigsten Consignen à respektieren. Zum Beispiel? Zum Beispiel, man soll sichtbar sein, wenn sie an der Karte gehen. Das ist auch wichtig. Wenn sie an der Karte gehen, zwischen Oktober und Januar, soll man die Jungen sagen. Und man muss daran denken, da mit dem Sportjahr, wie kommt es, wird alles später da und alles früher Nacht, gell? Ja, und heilig gleich dran sein oder nur Agile der Security, wenn sie eins haben. Aber bei im College sagen sie also, das will ich nicht anziehen, schon lassen wir andere aus, aber zuwenigstens nur einen Schulrucksack kaufen mit so Refleschissant-Ringen dran, gell? Ja, Refleschissant dran, ja. Das gibt es da als mehr Schulrucksack, wie man sieht, von weitem, bringt nicht mehr drauf zu sind. Und nachher müssen sie, wenn sie der Sport sind, ja nie im Kar nachlaufen. Wenn der Kar schon anfängt zu fahren, ja nie nachlaufen. Das letzte Jahr ist ein Mädchen umgekommen, vor 13 Jahren, wie im Kar hat er nachgelaufen, weil es der Sport ist gewonnen. Ja. Donc, der ist nicht aufgesehen, das nutzt nichts. Sie haben gemeint, der Chauffeur sieht es, aber der Chauffeur hat es auch nicht gesehen. Und donc, nie im Kar nachlaufen. Was haben wir noch? Und nachher ist in der Karte gehen, einer hinter dem anderen, der Schülersack in der Hand und noch sich nicht stoßen, kein Badebusgelad, sich ansitzen und die Zähntücher zu machen. Voilà, der Schülersack immer vorne, dass man nicht hängen bleibt. Und der Schülersack unter den Sitz machen. Dann die Schüler sind alle zu klein, also in der Ding kommen, in der Reihe. Und das nicht runterfallen und nicht. Ja, und also in anderen Fällen sind nicht darunter. Dann der Schüler sagt, unter den Sitz und alles sitzen und Zeit zu machen. Automatisch. Und der Tipp, was machen ihr also das ganze Jahr? Machen nicht nur das in die Schule gehen, aber noch andere Sachen vielleicht? Ja, wir machen auch Formation von denen, wie die Jungen von der Maternelle oder wie die Handicapés, die accompagner. Formation. Aber wir müssen wenigstens 12 Stück sind, 12 bis 15 Stück, für zu sagen, wie sie sollen akkompagnieren und was sie sollen machen im Kar. Und wie machen wir das? Das machen wir im Saal, egal wie mit Mairie organisieren. Aber auch extra? Im ganzen Barren. Also im Unterland nur. Ja, man bräuchte nochmal einen Saal finden. Genau, und da kann man sich immer interessieren und informieren bei anatep.fr, für die wie mehr Informationen wollen. Jean-Paul Kremel, vielmals merci, als noch zu uns gekommen sind. Ja. Wir wünschen euch einen schönen Tag und morgen so wieder, als wenn ihr passiert. Morgen ist es so wieder, als die Accident nicht passieren, als kein Junge verletzt wird und als alle gut in die Schule kommen. Genau, wir werden das alles wieder auf dem Facebook machen und auf dem Site Internet von France Bleu Elsass, für die mehr wollen wissen, also anatep.fr und da werden wir auch natürlich das suchen auf Internet mit dem Pianus. In ein paar Minuten bleiben mit uns auf ihrem Sender auf Elsassisch. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Der Kummer langsam, sagt sie Zweifel bringt.